Feindliche Drohne im Anflug. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Verdammt, ich musste husten. Tod durch Husten auch noch nicht gehabt. Erschütterungsgranate geworfen. Oh mein Gott. Sollte auch mal ins Visier gehen. Ja, es funktioniert gleich viel besser. Ach, sieh mal an. Sorry, ich muss hier weg. Jetzt habe ich wieder Luft. Nein.